Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von uns. Wir haben jetzt noch genau eine Woche Zeit, bis wir auf unsere große Europatour starten wollen für ein ganzes Jahr. Und ehrlich gesagt sieht es im Moment ziemlich schlecht aus. Der Bus ist immer noch in der Werkstatt, es sind noch 100 Kleinigkeiten zu machen. Die Jungs hier sind super fleißig und machen echt, was sie können, aber es ist einfach total viel. Zum Glück nichts Großes. Der TÜV ist sicher, ja, aber wie gesagt, da steht noch ein bisschen was an. Und dann muss er ja auch noch eingeräumt werden. Bei uns zu Hause türmen sich jetzt schon die Berge mit Sachen, die wir mitnehmen wollen, obwohl wir ja eigentlich total minimalistisch unterwegs sein könnten. Und trotzdem ist es dann irgendwie noch ganz viel. Das muss alles noch eingeräumt werden. Und jetzt gerade ist der Bus, naja, ich zeige euch das gleich mal. Er sieht jetzt nicht so aus, als würde man da in nächster Zeit mit unterwegs sein können, so unbedingt. Ich nutze jetzt hier auf alle Fälle mal die Zeit, wenn er ohnehin da ist, und gehe nochmal an den Leiterbaum, also unter den Bus. Da gibt es noch eine Roststelle, um die ich mich kümmern will. Ja, das mache ich jetzt und dann nehme ich euch mit und zeige euch, wie sich die nächsten Tage so entwickeln. So, ein kurzer Reality-Check. So sieht es jetzt hier gerade aus. Also ehrlich gesagt nicht so, dass man denkt, dass man damit in einer Woche losfahren kann. Okay, der Rost ist jetzt schon mal weg. So, in 5 Tagen soll es losgehen. Der Bus ist aber immer noch in der Werkstatt. Das heißt, ich kann da jetzt gerade nicht so richtig viel machen und müsste eigentlich hier zu Hause 100 Sachen erledigen. Aber ich hatte noch eine spontane Bastelidee. Ihr könnt mich jetzt für völlig verrückt halten, aber meine Idee ist, dass ich vorne am Armaturenbrett, wo bis jetzt eine kleine Holzschachtel stand für alle möglichen Sachen, so Schlüssel, Münzen, den ganzen Kleinkram, dass ich da stattdessen einen kleinen Koffer hinbaue. Und ich zeige euch jetzt gleich mal, wie das aussehen soll. Okay, also hier ist der Koffer. Der erinnert mich so ein bisschen an den von Siebenstein aus dem ZDF. Keine Ahnung, ob den noch irgendeiner kennt. Auf alle Fälle ein kleiner Koffer. Und wenn man den aufmacht, dann sieht der so aus. Ich finde, der ist grundsätzlich total schön, aber ich will natürlich jetzt da von innen noch ein bisschen ja, das aufhübschen und habe mir jetzt hier so Leinstoffalten besorgt und eine Borte, die ich ganz schön finde. Und jetzt werde ich gleich mal gucken, wie ich das da alles ganz gut verbaut kriege. Okay, also es ist noch ein bisschen feucht, so, ihr seht das da, aber erste Hälfte ist schon mal fertig und ich bin total glücklich. So, er ist fertig und es ging jetzt so unkompliziert, dass ich das vielleicht auch sogar nochmal mache. Ich habe übrigens Sprühkleber verwendet und es ging total super. Ja, nach jetzt so einem Monat oder auch schon 1,5 ungefähr ist der Bus aus der Werkstatt wieder angekommen und es steht jetzt auch schon vor der Tür und ich kann ihn jetzt immer aus dem Fenster beobachten. Genau, und ansonsten, ja, anscheinend soll ich heute noch die Schränke einmal streichen. Wer hätte es gedacht, sie sollen weiß werden. Genau, und ja, ansonsten steht jetzt ja auch alles schon in der Wohnstube herum. Viel zu viel Zeugs, wie ich finde. So die 8 Packungen Nüsse und die Yogamatte mit den komischen Nägeln sind auch mit dabei. Genau, wie das da alles reinpasst, da bin ich immer noch nicht überzeugt davon. Mutti ist ja sehr überzeugt. Genau, aber ansonsten, in meinem Haufen im Vergleich ist es ein Witz, weil ich habe halt nur so eine kleine Tüte mit ein paar Klamotten. Ja, und zum Vergleich dann einmal mein Haufen. Actually ein Kopfkissen und eine Jacke, ein paar Schuhe oder 2, glaube ich sogar. Und dann kurze Hose, T-Shirt,
Pullover, um das mal festzuhalten, ne? Ja, Lotti hat natürlich nur ihre Sachen und das ist ganz großartig, weil mehr Platz ist auch nicht. Aber ich packe ja auch den ganzen Rest mit ein. Also alles fürs Badezimmer und für die Küche und noch so ein bisschen anderen Kleinkram. Ein bisschen. Ich zeige das jetzt gleich mal. So, zu meiner Verteidigung. Ich zeige euch jetzt einmal alles, was ich so planmäßig mitnehme. Und das sieht natürlich jetzt total viel aus, aber es sind auch so Sachen, die man halt haben muss. Also was ich da ist natürlich Bettzeug, da ist der Koffer, den ich jetzt gerade fertig gemacht habe. Und das ist das nächste, ich habe einfach so süße Abschiedsgeschenke bekommen, die natürlich auch mit müssen. Da ist der Stapel an Büchern, den ich so vorhabe zu lesen. Da freue ich mich auch schon richtig drauf. Da ist ein Heizlüfter, wenn es mal wirklich richtig kalt werden sollte. Eine Hängematte habe ich geschenkt bekommen. Ja, Lichterkette. Der Ventilator ist richtig cool, also da freue ich mich schon drauf. Der ist USB betrieben, das heißt, wir können mit dem Solar vom Dach dann den auch immer aufladen. Ja, dann natürlich die ganzen wichtigen Autosachen, also ein Bergeseil, Gasflaschenadapter, Handwerkszeug, eine Warnleuchte. Das ist ziemlich cool, das ist unser Topf- und Pfannenset mit so abnehmbaren Griffen. Kann ich mal zeigen. Die seht ihr dann mit Sicherheit auch regelmäßig in Aktion. Ja, Spiele, schon so die ersten Vorräte natürlich, Reiseapotheke, Bettzeugdecken, meine ganze Wolle. Ich will ja auch ganz viel häkeln und stricken unterwegs. Und genauso habe ich mein Nähzeug mit dabei, weil ich dachte, es wäre vielleicht ganz gut, wenn ich mich auch mal nützlich machen kann irgendwo. Wenn ich irgendwo bin, dann kann ich da was heile machen oder kann halt so auch einfach was nähen. Wärmflaschen, falls es doch mal kalt wird, dass wir die dann mit ins Bett nehmen können. Habe ich gedacht, kann auch nicht schaden. Und dahinter sind so ein paar Weihnachtssachen, weil ich dachte, wenn wir dann im Dezember irgendwo sonst wo sind, dann wollen wir wenigstens so ein paar Weihnachtssachen von zu Hause haben. Ja, und hier ist die Matte, die Lotti so lustig findet, die Shakti-Matte. Vielleicht kennt das jemand, freue ich mich auch schon richtig drauf. Okay, wir gehen jetzt gleich mal rüber, fangen an, den Bus zu streichen und hoffen, dass wir dann in 3 Tagen fertig sind. Dann heute ist Samstag, ihr seht das Video am Sonntag und Mittwochmittag geht es los, egal wie. Dann wird hier die Wohnung übergeben, bis dahin muss dieses ganze Chaos hier beseitigt sein, es muss sauber gemacht sein und drückt mal die Daumen, dass ihr im nächsten Video dann auch wirklich seht, wie wir hier losfahren. Beziehungsweise, eigentlich fahren ja gar nicht wir los, sondern nur Mutti fährt los, weil ich jetzt ja noch für 3 Wochen in Kroatien ein bisschen rumdümpelt werde und dann ja erst am 1. Oktober nach Paris komme, wo wir uns dann treffen werden. Deswegen im nächsten Video bin ich auf jeden Fall nicht mit dabei, aber dann dem danach wieder. Okay, bis dahin. Kannst du mir davon einen Screenshot schicken? Das will ich mit ins Video nehmen.